Amen, Halleluja. Verheven. Ik heb een Zeugnis deze week van een lied in Kokdemok, die zeiden dat du kan een man ernten vragen, waarom riekt je geld immer toe? Want zij verdienen sehr wenig. Und dann sagt dieses Lied, ans Geld hat noch nicht immer geregt. Wenn du wie eine Zeit, wo ans Geld niemals was Sinn und Regen deut. Aber ein Tag sagen wir, dass wir kann Gott dienen mit ans Geld und wir entscheiden, für wir das in 10% zu geben von all ihre Einnahmen. Und von der Weg an, was sie dort hatten angefangen, hat das Geld nach rein jeder Weg geregt. So ich will die bloß merken, wenn du was Gott dein mit dein Geld, ist eine gute Weg zu geben. So wir waren das gewöhnlich, die Ushers waren in Ferien kommen, waren dort abversammeln. Und wenn wir dort nicht tun, als wir Martin nicht Geld geben oder wir Martin dort Geld weggeben,
Waar we dat doen ons wie willen God doen met wat we hebben. Gott, Dankeschön für den Rick, Dankeschön für ans Sehnen mit Geld und ich bete Gott, dass du von dir und wahrscheinlich jeden einen sehnen, was die deint mit seinem Geld. In die Namen beten wir das. Amen. Du ropst mig ut och kroppin nu. Du ropst mig ut av mine sjång. Jag don't hålla as för god. Då ni as jag kom. Nu här över stund och skråk. Jag kan även äta Jesus. Har du jag som frihet. Nick Maja, ju bungen sin dem distren. Living dina life and shine head. Har du jag som frihet. Jag ser med härlighet jag light. Din heliga gäste lyften mig. Därför våren här hans du betåt. Då ni är sin. Du här av förstånd och språk. Jag kan leva nätt i Jesus. Har du jag sans frihet. Nick Maja, ju bungen sin dem distrer. Jag lever dina life and shine head. Har du jag sans frihet. Frihet. Har du jag sans frihet. Du jag sans frihet. Det kärens en vei. Frihet. Har du jag sans frihet. Du jag sans frihet. Halleluja. Frihet. Har du jag sans frihet. Du jag sans frihet. Du jag sans frihet. Halleluja. Du här av förståndens språk. Jag kan även äta Nick Maja, ju bungen sin dem distren. Jag lever dina life and shine head. Har du jag sans frihet. Nu här av förståndens språk. Jag kan även äta Jesus. Har du jag sans frihet. Nick Maja, ju bungen sin dem distren. Jag lever dina life and shine head. Har du jag sans frihet. Jag kan förståndens språk. Jag är lite en bibel. Jag är lite en bibel. Nick lägger ju bungen sin dem distren. Har du jag sans frihet. Har du jag sans frihet. Herre, vi danker dig for det frie, for det uns givst. Du sagst, du givst uns frihet. Vi danker dig dafür. Vi beten dig ordnings, du bist Gott. Du nimmst alle Keden von uns weg. Wenn wir nicht dir kommen, du nimmst der Weg, wo wir gebunden sind. Vi danker dig dafür. Du hast uns all betult, wir können fri sein. Wir können fri sein, wenn du das all lang betult hast, Jesus. Vi danker dig dafür. Wir wollen dich abheben, wir wollen das anerkennen, dass wir brauchen dich. Vi brauchen die und vi brauchen die til ons leven. Vi brauchen die til at vi det evige leven har. Og vi brauchen die til hier im Leben, dass wir kan wiedergehen.
Jesus, ich danke dir für was du uns gibst. Du gibst uns Heilung, du machst uns frei. Und du hilfst uns verder weiter zu gehen. Wenn wir groß werden, wo du kannst uns dumm anhalten, dass wir nicht umgehen. Wegen du bist der Herr, du bist über alles. Du gibst uns Frieden. Dankeschön, Jesus. Rodeando esta
boodschappen an, Meier für Jesus. Und ich habe dieses Werk von mir gehört, die sagen zu mir, mir hat es scheint, dass ich Part sein von der Kirche, was du wissen willst, was du wissen darfst, was du Meier für Jesus willst. Und du sagst, zusammen, die sagen zu mir, oder eine Person sagt, ich schäme mich nicht mehr sein, ich bin von Lebenswasser. Aber du hast diese andere Seite von Pastor Jacob vertelt mir, dass ein Mann kommt nach Arm und sagt, er fragt ihn, was soll er tun, wenn er hat nicht mehr ein gutes Verhältnis mit seinem Vater. Wenn er hat sich bekehrt und sein Vater kann das nicht an sein, der sagt dort nicht, was er dort sagt, der hat sich noch nicht bekehrt. Und jedes Mal, was seine Familien taubgekommenes hatten, dann redet er davon, dann redet er von Kirche und redet von, wo er sein Leben nie geändert hat und wo er nie unterstehen hat, das was er nie gedacht hat. Und er sagt, rein jedes Mal, dann werden sie sich ganz doll darüber. Und als wir das wollen oder nicht, wollen reden immer Leute aus unserer Welt. So, wenn wir wollen von Jesus reden und wir wollen uns doll, dann wollen die Worte immer gewinnen über unsere Welt, wenn wir mit unserer Welt sein, wie dein Jesus. Und das ist nicht, dass das Mann nicht das wirklich so meint, bloß er hat das noch nicht gelehrt, wo er dort entgehen kann von Jesus reden und doll werden, wenn du Gegenstand von mir. Pastor Jacob hat am Rut gegeben und sagt, nächstes Mal, wenn du ein Familientaubkommenes hast, dann red von, wo du den Traktorschacher schmerken, oder red von, wo du Jan denkst, wo tun, aber laut mit deinen Worten den sein, dort in mir hat was geändert. Du brauchst nicht mal die Kirche erwähnen, die wird das sein. Und über die wollte ich nicht dürfen da werden. So, das soll nicht Treos, das passiert, und das Mann sagt, er hat nicht verstaut, was er könnte, ein Verhältnis mit seinem Vater haben. So, ich würde nicht Mut merken, wenn du in dein Leben bist, dass du dich vielleicht da warst, mit wem du von Kirche Jesus vertellen lässt, dann denk über, wo könnt ihr das tun und da werden, und während du dort lernen lässt, dann red mit deinen Worten. Mit was immer deine Umstände sind, als die von Schacherien reden, oder von Familientaubkommenes, von was immer das ist. Red, dass der das sein kann. Das Mensch hat geändert, dieser hat Jesus, dieser will mehr, dieser was. Und dort viel, was wir hier haben, da wird anstehen. Und andere Menschen werden auch sagen, hey, wo die haben, was will ich haben, oder wo die haben, will ich auch. So, ich will für uns beten, ich will uns sehen über uns beten, ich will besonders für die beten, die krank mit dort Trouble haben. Gott im Himmel, Dankeschön für uns lutenden Prozent von deinem Recht. Dankeschön, dass du uns hier hast angeplant, dass wir können in dein Recht schaffen, wir können mehr für dich gewinnen, wir können den Raub, was du uns gegeben hast, erfüllen. Gott, ich bete von dir und sehen über diese Versammlung. Ich bete, wenn wir rausgehen in das Vier, was in uns brennt, wir wollen alle Menschen dort sein. Dort wir dort wollen verstehen zu sein, dort was ankommt. Und dort wir wollen mit uns wir auch Worten über die was reden. Dort die Menschen wollen, die in uns sein. Gott, ich bete und sehen über diesen Service und sehen über diese Versammlung. In die Namen. Amen. Die dürfen den Tool sein. Sei willkommen hier. Mir freut es, dass von der und war das Sonntag ist. Mir freut es, dass ich hier so bei der Kirche sein kann. Ich freue mich, dass die alle hier sind und dass ich hier alle sein. Wenn hier ja sind, wird hier noch nicht euer Jahr sein, ich will ihnen sagen, willkommen heute. Merkt ihr möglich, lasst dort schön gehen. Wenn die Kinder haben, wir haben Kinderkirche hier und der andere sieht, die sind nur noch willkommen, die durch Hand zu bringen, wenn die wollen. Und ich will während dort hier in so ganz kurz ein paar Bekanntmerkungen übergehen. Der 7. Oktober, das ist nun mehr kurz, binnen einem Monat, dann fangen wir hier mit 2 Services an.
Dort waren 2 Kraakevereinen zijn. De eine wordt klok 9 zijn, de andere wordt klok 11 zijn. En we doen dat omdat we meer ruimte kunnen merken voor meer mensen, dat die al die vrienden ook kost metbrengen. Krijgen we in dezelfde oorzaak, fehlt ons meer methelpen. En in jene zaten door du zijn kleine kwartjes ben, wo je kan uitvallen, wo du wirst gleich methelpen. Wenn du sagst, ich will Port sein von dit, ich will methelpen, kijk dat Eva, zij woont die interesseren net, val dat uit en breng dat Luther naar een informationsdag naar de kerk. Voor de jugend, de Country Barbecue Camp Up, zit dat in de bulletin nu in jullie phone. Du wat interessante eventen voor jullie zijn. Bullriding, line dancing en al zo'n dingen, zit dat nu, wanneer dat is en mist dat niet. Ganz kort nog einmal denken haben, nur die Kirche, dann wird die Lebenswasser kommen, war auf sein, für die wird du wollen was heimbringen, oder wollen du was holen, gut du so haben. Hey, Pastor Steve fängt, so ich al gesagt, Fähigkeit mit Meier für Jesus an. Er will wieder gehen in der Reihe von Botschaften, er wird nachkommen. Ich würde Frauen stut ab, begrüßt some Freunde, Ramjün, was die von der noch nicht begrüßt haben, und Pastor Steve wird nachkommen für die Botschaft. Wat deed het? There we go. Dat goed. Mij deed het ook goed. Mij vredet dat ik kon hier waar zijn met jullie taub en mij vredet dat je hier zijn. Kan me maar voorstellen wat het gaan hier predigen ohne eine Person in de zaal. Wordt lang niet zo schön gaan. So, het is goed dat we hier kan taub zijn. Dad is van der nicht rum. Hij had deze werking kunnen hij reden bij een Fudasch in zijn campamento. Wordt de conferentie kijken onhan, Berwol, Blumenau, Steenrich. En zo hij is nu op een weg terug. En zo schwindes hij terug is, dan voeren ze weer weg. En hij wordt reden op een eigen conference in Zaragoza. En zo dat is druk geweest, even wanneer je hier niet zijn. Hij is een zijn voor andere kerken en andere christen. En zo dat is een zijn dat we kunnen in predigen, wat een zijn is voor anderen. Amen. En dat we kunnen in zijn zijn met de kerken Romans, met een taub schaffen. En zo, we willen wieder wachsen en dat. Weet je, we zijn hier niet bloos voor ons zelfs, bloos voor levenswasser. We zijn Port van God, zijn grote familie van Christen. En zo, we willen taub schaffen met andere kerken hier Romans. En zo, dat is een verreich dat we dat kunnen doen. Laatste zondag, zoals Fernando al zei, vangen we met een series aan, Meier voor Jezus. Meier voor Jezus. En dit is een vision-series. Dit redt van waar we heen gaan en waar God ons te roepen deed. En zo, een vers wat we laatste week naar kijken deiden, is in Psalm 105, vers 1. Dank dem Herrn en verbreid zijn noem. Zegt alle Völker wat hij gedaan heeft. Wat God gedaan heeft. En zo ik reden bet van waar we ons kerk wassen doen en waar we wiederkomen en nummers. Maar werkelijk wat we van reden doen, is van wat God deed. Kijk zoals de Bijbel zegt. Zegt alle Völker wat de Herr gedaan heeft. En zo we dat niet zo verstaan oder zo opnemen dat. Kijk wer we zijn en kijk wat we gedaan hebben. Dat is niet ons hart en dit. We willen zijn, kijk wat hij gedaan heeft en wer God is. Amen. Dit is de laatste 5 jaar, durchschnittlich, hoeveel mensen wie jeder zondag in de kerk gaan. En zo je kan zijn dat dit jaar zo weit hebben durchschnittlich 520 personen in de kerk. Voor het jaar hadden we bij deze tijd im jaar, van januar tot september,
425 Menschen in der Kirche. Und so wir haben 95 Menschen mehr dit Jahr, als was wir zu Jahr hatten. Und so wir wussten. Und so, wenn wir reden von diesen Nummern, wir weiten dort Nummern, das sind nicht bloß Nummern. Ich weiß, some von uns, wir gleichen nicht Nummern. Und wir wollen nicht eine klare Rechnung führen oder uns also schwor und wir gleichen nicht Nummern. Vielleicht, was wir in der Schule wären, gleichen wir nicht Nummern. Wenn sonst wäre das vielleicht ein bisschen schwan da. Aber wenn wir von Nummern reden dann hier, dann reden wir von Säulen, die für die Ewigkeit leben wollen. Das ist, wo wir von reden dann. Und so, wenn wir sagen, du sind 95 Menschen mehr nu, als was du fehlt, dann sagen wir, dass du sind 95 Säulen, ewige Säulen, was hier mank und mit uns sind, mehr als was wir zu Jahr hatten. Das ist awesome. Das ist ein gutes Ding. Wir wollen wissen. Und so, viele sind auch so wie dort, Jesus, er will mehr. Jesus will mehr. Und wir checken das some Geschichten in der Bibel, wo wir können Gott sehen, hart sein, von wo er mehr will. Und so dazu wenn wir uns Kirche von mehr schuven down. Wenn wir glauben, dass Gott sein Raub, nicht bloß auf uns, aber auf alle Christen, zum schuven von mehr. Zum mehr Menschen gewinnen für Jesus. Und so, ich weiß nicht, die Nummer stuhl. Und so wie wir wissen haben, die letzten 5 Jahre, wenn wir das nächste Jahr so sehr wissen wollen, dann wo wir die Kirche haben, 3-mal vergrößert in den letzten 6 Jahren. Wir wollen 3-mal so viele Menschen haben, als was wir 6 Jahre trägen hatten. Und so, das ist ein Wunder. Das ist ein Wunder. Und das ist nicht ein Ding, was alle Wehen passieren, das ist auch nicht ein Ding, was vielleicht immer wird passieren in unserer Kirche. Und so, wir sind eine besondere Zeit. Und es ist ein Verreich, dass wir können in dieser Zeit taub sein. Und so, wenn wir für die nächsten 5 Jahre wollen, dieselbe Prozentage wissen, als was wir die letzten 5 Jahre haben, kriegen wir reinbusig prozentweise, dann wo wir 5 Jahre von der 1500 Menschen haben in der Kirche. Und so, das ist eine große Herde. Wir haben nicht Raum für 1500 Menschen. So, wir weiten dann, dass meint, du wirst anderes kommen. Right? Wir wollen nicht unsere deren Tau merken zum Wissen. Und wir wollen uns Freude merken. Und so wie uns Lehrer, wie uns Elders, wir kommen taupen und wir beten über diese Sachen. Und wir fragen Gott, was hast du für uns als Kirche? Was hast du für uns? Und wir weiten nicht, was die Zukunft wird bringen. Aber wir glauben, dass die Kirche wird wieder im Wissen bleiben. Und so, wir wollen uns nu all Freude merken, für was das kommt. Das ist mit uns ein Farmer. Heute hat sein Land vorbereiten, für die Regen kommt, right? Wenn sie haben Glauben, die haben Hoffnung, auf ein Ding, was das kommt. Und so, die merkt sich von der all Freude, für dort, was die du so erwarten hat. Das ist was wir wollen tun. Wir wollen uns Freude merken, für was wir glauben und kommen ist. Wir wollen uns Freude merken von dem, was wir vielleicht noch nicht von der sein tun, aber was wir glauben, was kommt. Wir sehen letzten Sonntag dort, Jesus will mehr, er will haben, dass wir vermehren tun, und wir sehen dort, es steht, er will Himmel fallen und die Hall laden. Das ist ein Ziel. Das ist nur einfach. Mehr Menschen in Himmel, weniger Menschen in der Hall. Und so, wenn wir von dieser guten Nachricht, was wir haben gekriegt von Jesus, von Hoffnung und Leben, und ein Leben voll ab, wenn wir dort wiederbringen können und zu unseren Nuba springen, dann wollen die Menschen sein, sie wollen Jesus annehmen, sie wollen an ihm glauben, sie wollen ihren Glauben auf Jesus saten für ihre Rettung, und dann wollen sie im Himmel sein. Himmel wird voller sein. Hall wird dann Ladja sein, wenn es eine Säule weniger, wird nicht der Hall jetzt. Der jetzt im Himmel. Und so, wenn wir diese Zeugnisse hören, und so auf Tofaslatz, wo Lebens verändert wurden, wo Menschen sich Jesus angeben, das ist, wo wir denken sollen. Das ist, wo wir froh sind. Das ist, wo wir schaftig sind und hinklatschen. Wenn es Himmel wird voller sein, und Hall wird Ladja sein. That's awesome. Amen? Und so, das ist, wo wir nicht schaffen tun. Das ist, was wir für uns haben als Kirche. Weil wir nicht bloß und hier denken, was wir nu beleben in dieser Welt, weil wir denken an die Ewigkeit. Und so wie wir uns Leben führen,
heeft te doen met dat we aan de eeuwigheid denken doen en dat we meer mensen gewinnen willen voor Jezus. Vandaar gaan we naar de tweede boodschap van deze rij van boodschaften en die heet zich ganz handgegeven. Ganz handgegeven. En wat we nu kijken willen is, wo laat dat, wanneer een mens ganz handgegeven is. Nu, we reden van Christen zijn, we reden van ganz handgegeven naar Jezus zijn. So, wo laat dat, wanneer een mens ganz handgegeven is. Dit is wat we van deel van reden willen wens. Wanneer we ons leven worden op zo'n wijze leven dat we ganz handgegeven zijn, dan meint dat we worden beste dingen doen in ons leven. En we worden vielleicht beste dingen niet doen in ons leven, wens we zijn ganz handgegeven. En zo, om deze vraag beantwoorden, moeten we werkelijk nog een andere vraag eerst beantwoorden. En dat is, woerin zijn we hier? Woerin existiert de kerk, waar we zijn? Wat is de missie oder het ziel van de kerk? Woerin dat God ons niet bloos raden en aan de hemel nemen? Manchmal würden wir so denken, dat würde het einfacher zijn. Wenn ja Trouble, alles in staat. Aber woerin is het niet zo staat? En zum die vraag beantwoorden, kijken we naar de missie wat Jezus zijn kerk geeft. En ik weet dat sommige van ons zijn bekend met deze versen, maar wie landet de grote opdracht? En zo op Engels würden we zeggen, the Great Commission. De grote opdracht. En zo worden wel mijn opdracht. En zo ik moest me dat opzeggen en dat zegt, een opgave en de verantwoording van een ambt. In andere woorden, Jezus heeft ons een opgave gegeven. Jezus heeft ons een ambt gegeven. Een arbeid gegeven, zo te zeggen. Hij heeft ons aan de arbeid neergeschickt. En zo zijn twee versen in de Bijbel, waar we zien wat Jezus zijn opdracht is. En dat is in Matthäus, kapitel 28, vers 19 en 20. Dan gaat nu naar de volkeren van de wereld en merkt te leerlingen en doopt en de noemen van den Vader en van den Zoon en van den Heiligen Geest. Hij zegt wieder, leert alles te. En zo, dit is part van Jezus zijn laatste weer. Dit is wat hij zijn jingen zegt, groot ver hij naar hemel voor. En zo, ver kijken we nu een mens zijn laatste weer en zeggen, wat zegt dat te laat? En ons is het er nog wichtig. Dit is wat Jezus zegt, groot ver hij naar hemel voor. En ik weet, we hebben deze versen verder bekijkt, maar de oorzaak waarom die zo wichtig zijn, is, wens dit zijn de versen wat ons missie geven. Waarom zijn we hier? Dit is waarom we hier zijn. Om naar de wereld gaan, om leerlingen merken, om mensen duipen, om mensen leren met Jezus zijn kracht. Dat is waarom we hier zijn. En aber ik dacht, we willen mal wat doen, om een beetje meer leren. Manchmal hebben we de vraag, waar studeer ik de Bijbel? Waar zal ik de Bijbel studeren? Waar krijg ik er wat uit? Zo ik wil met jullie top deze versen mal studeren, op een weg, dus een weg van de Bijbel studeren, om zijn wat we door kunnen uitkrijgen. En mijn ziel met dit is dat je worden vielleicht some ideas krijgen, gedanken krijgen over hoe je dit kan doen thuis, wanneer je de Bijbel lezen doen en dingen dergelijke doen. En zo, een weg van de Bijbel studeren is, we vragen ons immer die vragen, eerst willen we mal zijn, wat gaat hier aan? En zo, we hebben welke vragen? Wem? Zu wem wordt geredet? We hebben een andere vraag. Wat wordt gezegd? Waar passiert dit? Wanneer zal dit passeren? Waarom zal dit passeren en waar? En zo, op Engels würden we zeggen, dit zijn de 6 W's. Who, what, where, when, why, how. Ja? Dit is op Deutsch. Wem, wat, wann, waar, wanneer, waarom en waar. Wanneer we deze vragen eerst beantwoord hebben van een tekst, dan weten we veel doller wat gaat hier nu aan. En zo, we hebben dit mal doorgaan, we hebben deze versen mal doorgaan en deze vragen beantwoorden. Zo, jedes Mal, wat een van deze dingen opkomt, waar we dat maken. Oké? En zo, vangen we aan. Dan goed. Oké? Goed. Wat. Dit is wat we zullen doen. Goed.
Ja, so das ist Vers 19. Hij sagt dann gut, nu. Okay, so ik zal gaan en ik zal nu gaan. So nu weet ik wanneer. Wanneer zal ik gaan? Nu. Hij zegt wieder, naar de velkje. Okay, wem? Naar wem zal ik gaan? Wohin zal ik gaan? Hij zegt dan goed nu naar de velkje van de wereld. Okay, so meine vrouw wird naar welke velkje zal ik gaan? Bloos naar de dietje? No. Goed nu naar de velkje van de wereld. Dit is waar we zullen gaan. En merkt te leerlingen. Dit is waarom. Wohin zullen we gaan? We zullen gaan zum Leerlingen merken. We brauchen vergen dat woord Jünger merken. Wohin zullen we gaan? Zum Jünger merken. Hij zegt ons nu wieder, en deupt in den Namen van den Vader, van den Zoon en van den Heilige Geest. Dit is wel. Wo do we Jünger merken? Naar eerste part als deupen. Wie deupen meint, op den Glauben. Right? Dann sagt wieder, leert. Okay? So dit is waar wo. Right? Wo merkt wie Jünger? Wie deupen meint en wie leren eent. Okay? Wat zegt ons nächste? Leert eent aan. So wem zal we leren? De velkje van de wereld. Wem zal we deupen? De velkje van de wereld. Leert eent wem? Alles te doen wat ik junt bevoel aan. Dit is waar het woord. Wat zullen we eent leren? Wat zullen we eent zijn? Nou, alles wat Jezus ons bevoelen heeft. Dat is wat we eent zullen leren. So wat? Hij zegt wieder, verloot je erop, ik zie immer bij junt, bij hem eng geld. So wanneer je door tussen bent, van die tijd van nu en eng van de wereld, dan is dit woord voor die. Stimmt dat? Zijn we door tussen? Jo. Ja, we zijn door tussen, right? We zijn tussen 2000 jaar terug en eng van de wereld. We weten niet wanneer eng van de wereld wordt zijn, maar we weten, we zijn hier nog op den weg. En zo deze vers is nog helemaal jährlich. En zo dit is een weg zum hostig de Bibel studieren. So we dit nu al taub voeden. Okay, so waren onze vrouwen. Wem, wat, wo, wanneer, waarom en wo. Okay, so we deze vrouwen beantwoorden voor de versen wat we de groets lezen duiden. So wem? Te wem redt hij? Wel, Jezus redt te zijn 11 Jünger. Wo weet we dat? Wenn het zegt in Matthäus 28 vers 16, een paar versen eier als wo ik aanvang. De 11 Jünger ging dan naar Galilea, naar den Berg, zoals Jezus besteld had. En so Jezus redt naar de 11 Jünger. Aber die Frau dan is, redt hij bloos zu de 11 Jünger? Oder redt hij nog naar meer mensen als dort? Wie zijn dat deze 11 Jünger, zij wären te die tijd de leiders van de kerk. En so, die kerk had wirklich noch nicht mal officialmente angefangen, aber zij wären de leiders, en zij würden de leiders zijn, als de kerk dan aanvangt, dat een paar jaar nu dit. En so, wanneer Gott naar de leiders redt, dan meint dat wat Gott zu de leiders zegt, zegt Gott zu het ganze volk. Durch de leiders. En so, wanneer Jezus dit zei dat naar de 11 Jünger, hij redt niet bloos naar de 11 Jünger, aber hij redt zu de ganze kerk. En u zegt, wenn wir dit weten doen, als wens Paulus wird nicht op den Berg. Barnabas wird nicht op den Berg. Markus, der wat Luther scheint, wird nicht op den Berg. Titus, Timotheus, sie werden alle nicht op den Berg, aber sie haben diese Versen alle uitgeleefd. Sie sind naar de Welt gegaan en de Gouden Nachricht verkündigt. Jünger gemerkt. En so, wie weten, dat wat Jesus hier zegt, zegt hij zu de 11 Jünger, aber hij zegt dat zu de leiders van de kerk, voor de kerk. Dat is ons. En so, deze Versen zijn niet bloos voor de 11 Jünger, sie zijn voor de ganze kerk. So, nu weten we te wem hij redt. Te wem redt hij? Te ons. Right? Hij redt te ons. De nächste vrouw, wat zegt hij? Nou, hij zegt Ruud gaan. Goed Ruud. Hij zegt goed naar de velkje van de wereld.
dit is een wichtig ding, wens. Ik weet niet, wo jullie dat geht, aber wie worden verantwortlich, wo wir sind. Wie worden verantwortlich in onze dingen wat we doen. Zoals we dat naar hem gedaan hebben. Zoals we dat naar hem gehoord hebben. Du wo wie möglich. Und es ist nicht, dass das unbedingt schlecht ist, aber Jesus weiß, dass wir möglich worden, wo wir sind. Und so er sagt, dann geht rüt. Stopp mal rüt. So wir haben einen Kranz, wo uns Leben bin ist, hier sind ich möglich. In mein Kranz. Jesus sagt, stopp rüt. Blieb nicht bloß du, wo du möglich bist. Stopp rüt. Und als er das sagt zu den Jüngern, das bedeutet, dass sie müssen abhaken und wegtragen. Das ist nur so ein stoppen. Und so, wie kann das annehmen von uns von dir? Ja, wir gehen auch nach der Welt. Wir sind geschickt nach der Welt. Wir schicken Botschaften raus. Wir schicken Menschen raus. Und aber wir sind auch geraubt, zum stoppen, wo wir möglich sind. Wir sind geraubt, zum uns Luten uitreichen, so zu sein. Wat sollen sie tun? Rausgehen. Wo sollen sie hingehen? Nach der Völker von der Welt. Weil ich glaube, wir als Deutsche haben diesen Fahrerfertig für jeden. Wo sollen wir hingehen? Irgendwo in Mexiko hängt der Boy und hält ihn für ihn selbst. Ist das, was er sagt? Nee. Er sagt, gut nach der Völker von der Welt. Gut nach alle Menschen so zu sein. Sagt alle Menschen, wer Jesus ist. Hält ihn nicht bloß für ihn selbst. Wann er? Nee. Nu sollen sie gehen. Er sagt in ein paar Versen wieder in der Apostelgeschichte, dass sie sollen nach Jerusalem gehen und durchlernen, was der Herr jetzt kommt. Und wenn der ist kommt, dann lossagen. Wenn er sagt, der wird ein paar Tage wiederkommen. Und dann kommt Pfingsten und das wird dann alle anfangen. Aber das ist dann nu. Sie sollen nu anfangen. Nicht lernen. Nicht erst mal lang lernen, wann ich erst durchsehe in mein Leben, und wann ich erst 50 sehe, oder wann ich erst so viel Geld habe, oder wann wir schon so Kinder abgetragen haben, oder was immer das ist. Nee, nu. Gut nu, sagt er. Und wo lang wird man von der Welt? Hielt niemals ab. In andere wird besten Christ, hier ist deine Mission. Solange als du Udem hast. Hier ist deine Mission. Gut nach der Völker von der Welt. Worum sollen wir gehen? Zum Jünger merken. Ein Ziel ist zum Jünger merken. Menschen von Jesus vertellen. Menschen sein, was er getan hat. Wer er ist. Was er für uns tut. Der Leben, was er hat. Der Gnade, was er hat. Jeder ein von uns ist Part von diesem Raub. Manchmal glaube ich, dass diesen Raub bloß für die Prediger oder die Kirche das, aber ja nicht dort so, nicht ich. Aber diesen Raub ab jeder Christ sein Leben. Wir merken ein Bild hier klar davon, wo das lädt, wenn ein Christ ganz heilig ist. Das ist, wo wir leben tun. Und wo sollen wir das tun? Deupen und lehren. Menschen deupen und Menschen lehren. So wir sehen hier, dort er sagt, Jünger merken, deupt und lehrt. Das ist ein Prozess, so zu sein. So hier bei Lebenswasser sei wie Glauben, Taufen, Wassen. Das sind dieselben Dinge. Jünger merken, dass eine Person, die im Glauben ist. Wenn du zum Glauben kommst, bist du ein Jünger Jesus. Dann sollen wir Menschen taufen, deupen, dann sollen wir wassen oder lehren. Nu leer wir, wo das Christenleben auszuleben. Nu leer wir, was das meint, wenn wir ganz hingegeben sind. Und so erst kommen wir im Glauben. Dann so schwinnesmählich deupen wir uns, wenn so was die Bibel lehrt. Und dann lehren wir, dann wassen wir. Dann hier wir vielleicht ab mit der Sinn in uns Leben. Und so, dann über dem, wenn der Heilige Geist, die du zu leiden hat, dann vielleicht was ab hier mit Schmecken. Wenn Schmecken ist schlecht für die, und dort dein Körper schlechtet an, und dein Körper ist du, wo der Heilige Geist lebt, und so dann was ab hier mit Schmecken vielleicht über dem. Nicht zum ein Christ worden, nicht zum ein Jünger worden, aber zum Gott ehren mit deinem Körper. Right? Okay, so würden wir dann noch mal eine Person taufen, die nach schmecken hat? Ja. Vielleicht nicht gut, wann er das schmecken hat.
Aber wie würde eine Person deuten, wenn sie haft Grüß Jesus angenommen, nu toffe den, nu was. Nu was. Und der Heilige Geist wird die helfen mit Wassen. Ich sage nicht, der Heilige Geist für die. Ich kann die vielleicht weise Ruth geben, aber der Heilige Geist hält die nu Wassen. Und so ich sage nicht, dass es okay ist, in Sinn leben, aber was ich sage ist, das ist die Reise, was nu jetzt in der Bibel. Glauben, taufen, Wassen. Okay? Und so, das Port von das Leben von ganz hangejeft sein. Und so, Jesus sagt, gut naar de Völker von der Welt, merkt Lehrlinge, deupt den in den Namen von den Vater, von den Seelen, in den Heiligen Geist, und lehrt ihnen alles zu tun, was ich ihnen befohlen habe. So, die Frage dann ist, was sollen wir Menschen lehren? Was hat Jesus uns gesagt? Und so, wenn wir kicken dann all die Lehre, was Jesus hat, wir nehmen die zwei größten Versen durch sein, das nimmt das alle an. Und so, auf Englisch sagen wir the Great Commission and the Great Commandment. Auf Plattdeutsch würden wir sagen, der große Auftrag und das große Gebot. Das sind die zwei Versen, die größte sei wie Ferien. Some Menschen sagen die wichtigste. Das sind die Versen, wo das ganz am Fußen der nimmt, Jesus seine Lehre. Das ist, was wir sollen lernen. Und so, der große Auftrag, dort soll wie groß, der große Gebot, wenn wir schwinden dort checken, und wir wollen hier was lernen über das. Das ist in Markus Kapitel 12, Vers 29. Jesus sagt zu ihm, das wichtigste Gebot ist das. Horcht, o Israel, der Herr, uns Gott, ist der einzige Gott. Er sagt wieder, und du sollst den Herrn, den Gott von ganzen Herzen, mit ganzer Seele, mit allen Gedanken, und all deine Kraft, Gott sein. Das ist das wichtigste Gebot. Er sagt dann wieder, das zweite ist das, du sollst den Nächsten so gut sein, als die selbst. Du hast kein größeres Gebot als diese. Und Jesus, so das wo wir uns Vision von kriegen, er sagt, Gott leben mit alles, was du hast. Gott leben mit all deinen Gedanken, mit all deiner Kraft, mit deiner Seele, mit alles, was du hast. Du bist ganz hingegeben an Gott. Und er sagt, der zweite, er sagt so, er sagt, sieh die Nuber kriegt so Gott aus die Salz. In andere Welt sieht Menschen Gott. Läuft Menschen. Wir sind in Geschichte in Lukas, diese Versen sind auch in Lukas. Und als Jesus das kurz gesagt hat, dann fragt der Mann, der nach ihm kommt, er fragt ihm, okay, du sagst, ich soll mein Nächsten Gott sein. Wer ist dann mein Nächster? Wem soll ich nun Gott sein? Bloß die Mennoniten? Wenn es heute früher, bloß die Juden? Ich glaube, wir sollen bloß die Juden Gott sein, nicht die anderen. Und dann verteilt Jesus durch die Geschichte von den guten Samariter. Ich glaube, viele von uns sind bekommen mit der Geschichte. In Morgen, er geht eine lange Weg und dann kommen Räber und bestehlen ihn, verkloppen ihn, verrieten seine Kleider. Kommt durch ein Priester, ein Prediger, würde wir sagen, er geht rum, er will nichts zu tun haben mit diesem. Kommt ein Levit, er geht rum, er will nichts zu tun haben mit diesem. Dann kommt ein Samariter, da wird so ein Feind in der Zeit. Und er kommt und er nimmt den Mann und er sagt den ab seinen Eseln ab und er nimmt den in Hospital und er betult durch, damit sie diesen Besarien wollen und er helpt den und er gibt den noch Geld. Er sagt, ich muss wieder auf meine Reise fahren, aber hier ist noch mehr Geld für all seine Gäste, das ist alle betult. Jesus sagt, wem glaubt ihr wir der Nächste? Na, der Samariter wird. Und so dazu werden wir sein, Gott leben und Menschen dienen. Wenn wir Menschen leben wollen, dann wollen wir Menschen dienen. Und so unsere Vision hier ist, Gott leben, Menschen dienen. Und so wenn wir kicken, die zwei wichtigsten Dinge, oder die zwei größten Dinge, was Jesus lehren hat, da wird Gott leben, Menschen dienen, und da wird Jünger merken. Gott leben und Menschen dienen, und Jünger merken. Und so wenn wir das nu alles taub passen tun, wohin haben wir das alle durchgegangen? Wer wird das nicht taub passen? Was meint das für uns von der? Das meint doch, wenn wir ganz hingegeben sind an Gott, dann wo wir Jünger sind, die Gott leben und Menschen dienen, und die Jünger merken dann, die Gott leben und Menschen dienen.
right? Wie wollen Jünger sein, die mehr Jünger mehr. Wie wollen Menschen sein, die Gott läufenden Menschen sein. Und wie wollen dann den Nächsten lehren und helfen, wo Gott zu laufen und Menschen zu sein. Und so wie kann sein, dort ist ein Rot. Über dem fängt das Rot an zu drehen. Und so wie haben diese Bilder hier so in unserer Vision. Und so glauben, dort wo das anfängt. Wir nehmen Jesus an. Heißt nu mein Heiland, ich bin ein Jünger Jesus, ich lebe für ihn, dann lasse ich mich taufen, nu was ich. Ich will nu wachsen in mein Jesus leben. Ich will wiederkommen. Ich will lernen, was es meint, für Jesus zu leben. Und dann kommen wir wieder und dann fange ich an zu dienen. Wenn Gott hat mich gegeben. Ich kann Dinge tun. Ich kann Part von seinem Körper sein. So ich kann dienen. Aber bleibt es durch, bleibe durch, in der Kirche, und dienen in der Kirche, das ist alles gut. Aber Jesus sein Ziel wird greater. Jesus will mehr. Und so dann geht es darum, in Kämpfen bühen. Nu will ich Part sein von Gott sein Königreich bühen. Nu will ich rausgehen, ich will mit Menschen verteilen. Und ich will ein Jünger sein, der mehr Jünger merkt. Mehr Menschen, die in Glauben ankommen. Und wenn sie erst im Glauben ankommen, dann wissen sie, und dein sie, und dann gehen sie raus und merken mehr Jünger, die zum Glauben kommen. Und dann wissen sie, und dann dein sie. Und dort vermehrt, und dort vermehrt, und dort vermehrt. Dort wo eine Kirche warst. Dort ist uns Raub. Und es ist nicht bloß meine Abgabe, zu Menschen halten, hier so bei hier zu kommen. Das ist deine Abgabe. Und meine Abgabe, all unsere. Und so wir sind hier zum Jünger merken. Was meint es? Ganz heilig zu sein für Jesus. Wo lädt es? Wir wollen diesen Prozess durchgehen. Wir wollen Gott leben in Menschen dienen. Und wir wollen rausgehen und Menschen lernen, Gott zu leben und Menschen zu dienen. Ich gleich so eine Kirche dort sagt, Life Church, sie sagen, wir wollen ganz heilige Nufeier Jesus mehr. Wir wollen ganz heilige Nufeier Jesus mehr. Das ist, was wir hier sind. Das ist, was Lebenswasser hier ist. Das ist, was irgendeine Kirche hier ist. Zum ganz heilige Nufeier Jesus mehr. Und wir weiden, wir sagen gut, ganz heilige Nufeier Jesus sind Nufeier, die vermehren tun. Die sind Nufeier, die mehr Nufeier merken tun. Und so das, wo eine Kirche warst, das, wo wir wiederkommen. Und so trägt unsere Frau. Wo lädt dort, wenn ein Mensch ganz heilig ist? Dort lädt eine vermehren. Dort lädt eine teilnehmen. Und das ist, wo wir letzte sind davon reden deuten. Dort Jesus will mehr. Und manchmal hier so eine Botschaft sich so erscheinen, wir gleichen dort, ja, Jesus will mehr und ich will Port sein von mehr und ich will hier auf meine Fähne satt sein und kicken, wo der mehr tot kommt. No. Jesus will mehr und er hat eine Abgabe für jeder ein von uns. Mäven abrempeln und nicht mal an der Arbeit, abkrempeln und an der Arbeit angehen. Jeder ein von uns. Und so, ja, das ist ein schönes Ding, dass Jesus will mehr. Aber er will mehr von jeder ein von uns. Das merkt es persönlich. Für jeder ein von uns. Wir wollen ganz hingegeben nur für Jesus mehr. Letzte Sonntag habe ich durch einen Vers in Jeremia 23. Und für uns sagt, das ist der Vers, was jeder einer behalten hat, oder wenigstens, was ich sehe von das, von Schubsteller. So, Jeremia 23, Vers 3, er sagt, ich will ein Träg bringen, er lohnt. Und er sagt, dort sei du werden, ein teilnehmen, und ein großes Volk worden kann. Das ist Gott sein Ziel für uns, das ist Gott sein Ziel für sein Volk im Alten Testament, das ist Gott sein Ziel für die Kirche. Da wir werden wollen, da wir teilnehmen wollen, und da wir ein großes Volk wollen. Und so, er bringt ein Beispiel hier, dort wir aus Schub sind. Und so, wo dann Schub sich vermehren, na, die haben kleine. Und sie vermehren sich so dort. Und die wassen ab und an die Kleine haben Kleine, über dem Kleine. Und die wassen ab und an über dem haben sie Kleine. Und die wassen ab und dort, wo sie vermehren. Wo vermehrt die Kirche sich? Na, Jünger, ein Mensch nimmt Jesus an, die wassen ab und glauben und die merkt Jünger.
Die heeft kleine zo te zijn. En die wassen op en die merkt jonger. En die wassen op en die merken jonger. So krijg zo'n schub van mir doen, zo doen we ook. Als Christen, we merken jonger. En so, dit is ons ziel. Dit is den roep voor jeder een van ons. Dit is een ding waar we kan part van zijn. So, ik zei het laatste zin, ik red hier van werden. God zien wel weer dat de kerk werd had, dat zijn volk werd had, dat de schub te gruzen hadden. En ik zei dat ons ziel is niet zum Schubsteller zijn, ons ziel is bloos zum schijnen. Dat is eigenlijk te veel, vielleicht heb je dat gemerkt. En zo, nu de boodschap, dan ging ik naar mijn elders. En wens ik zijn unger er leiderschap. En zo, ik ging naar en ik vroeg, heb ik dat te veel gezegd? Zei ik dat te streng? En ik had het van een andere prediker, Pastor Robert Morris, hij leert me dat mal, dat dit zoals we denken zullen. Maar ik ging naar en ik vroeg, heb ik te veel gezegd? En Jacob zei, nee, dat is jetzt niet genoeg. Oké, wat had ik zullen zijn, Jacob? So Jacob zei, du had zo een klein beetje van reden van het schijnet, grijnet gras, wat we aan Janeziet planten doen. Voor de kinderen. En de kinderen jaren door schijn en de kindertjerk. En dit is een ding, een van de grote oorzaken waarom we als kerk wassen doen. En ik weet niet of ze dat wissen, maar zij hebben aan Janeziet, die hebben een beetje een regel en ze zeggen, wanneer je 12 jaar oud bent, dan kan je aanvangen te doen. En de kindertjerk, zoals met helpen zijn. En zo wat ze dan doen, is we zeggen, we hebben een leraar en een klas met 8 3-jarigen. En zo die leraar is een adult en die geeft door de lektion. En over de leraar fehlt manchmal hulp, want we hebben hier 8 3-jarigen. En wanneer je mal rond 3-jarigen bent, je weet, die zitten niet helemaal bloos stil en zeggen, wat is nu nächste? Right? En zo ze hebben veel energie, zo de leraar fehlt hulp. So wat we dan doen is, we geven de 12-jarigen en alle gelegenheid helpen te zijn voor de leiders. En ze doen een zeer goede arbeid. Ze zijn onder de leiding van de leiders. Dat is niet dat de 12-jarigen door de leiders zijn, maar ze helpen met de kinderen spelen en de kinderen proeven in ordnung te houden. En zo, Jacob en Christy hebben door een cultuur gemerkt, dat wanneer we 12 zijn, dan gaan we doen. En de kinderen die leren al wat die 12 zijn. Die kan niet leren. We hebben een dochter, ze is 11. En zij redt ervan, nächstes jaar ben ik 12. Dan wil ik doen. We hebben een jongen die wordt 12 dit jaar. Hij doet. En zo ik weer een beetje nieuwsgierig. Hoeveel van onze 12-jarige kinderen doen in de kinderkerk? I don't know hoeveel van jullie doen in de kerk als je 12 jaar. Ergens wel? Een paar sterk. Du bist van hier, zo. Meeste van ons doen niet in de kerk als voor 12 jaar. Zo ik kijk dat nu en ik zag hoeveel 12-jarigen hebben we. En er zijn 28% van onze 12-jarigen doen in de kinderkerk. Isn't that awesome? That's awesome. 28%. Du is grijnet groß. En du vermeert het. En du erwarst het. Dat is God zijn wel. Hij wil gaan dat we te werden gaan. En dat we toenemen doen. En dat we kunnen een groot volk worden. Dat is een verrecht ten poort zijn van zo'n ding. En zo we zijn dat gezonde dingen wassen. En zo we laten de kerk wat ganz heilig is. Nou, dat is een kerk waar we ons alle taub staan en onze goven brengen zum Gott levenden Menschen doen. Dat is een kerk waar we van ons tijd geven, we geven van ons geld en we brengen onze goven zum Menschen doen, zum Menschen helpen. Dat is een kerk waar we Menschen aannemen doen, wat nog niet volkomen zijn, wat Sünde hebben in hun leven. We nemen het aan met de Leib van Jezus, niet omdat ze doorblijven, maar omdat ze wassen worden kunnen. Dat is een kerk waar we ruid zijn, ruid te stoppen van waar we makkelijk zijn en ons te vermeeren en te wassen. Dat is waar een kerk laat wat ganz heilig is. Dat is een kerk wat dat woord ruid schickt naar de wereld en meer mensen zegt wer Jezus is en wat hij voor ons deed. Dat is waar een kerk laat wat ganz heilig is. Weet je, ik wil part van zo'n kerk zijn en ik ben part van zo'n kerk. Dat is zo'n verrecht, omdat we dit kan taub doen en Jezus zien noemen. Amen?
En toen we kan meer mensen regen voor Jezus. Dit is waar wij wie naar de nächsten stap gaan willen. Dit is waar wij, Fernando redt al eerst, maar dit is waar wij wie met den tweeden Gottesdienst aanvangen willen. En we vangen een maand weer aan, de 7 oktober. En zoals hij al zei, klok 9 en klok 11. En zo dat zijn 2 Gottesdiensten, die worden beide 100% überein zijn. En zo dat is niet dat die worden verschillende predikers of verschillende boodschap, dat wordt krijg überein zijn. En de oorzaak hoe we dit doen, is wens wie zijn kans hij heeft. Jezus heeft een roep op ons als kerk, op ons als christen. En hij wil meer. Dit is hoe we dit doen. En zo wanneer we denken aan wassen, wanneer we denken aan vermeeren en toenemen, zoals die schub doen zullen, dan brukt het manchmal meer ruim. Wanneer je schub hebt en die zich verdoppelen, dan wil je man vielleicht gratis tieningen bouwen. Dat de ruim is voor die schub. Krijg zo je het hier. Dat is hoe we nog een Gottesdienst doen. Dat is te meer ruim meer. Zodat we kan meer mensen doen. En zo je hebt nu een opgave en een verrecht en een gelegenheid mensen aan te laden. Mensen te brengen. Je hebt een verrecht jezelf te vermeeren. Wens je zijn kans heeft. En zo brengt meer mensen naar de kerk. We worden ruim meer. En de eerste tijd wordt zich door nur ladig vallen, wens we worden nog zoveel ruim hebben. De kerk wordt niet even nog zo groot zijn. En zo wordt ladig vallen, maar we hebben al de rechte aanstelling hebben en zijn, we doen dit, wens we erwarten dat dan en door en in de toekomst worden er nog meer komen en ons wordt deze ruim veel. Even wanneer het van deel niet vol is. Maar we gaan wo gaan, we weten wo we gaan. En zo wanneer het van deel ladig is, dat is oké, maar ik wil nog meer mensen brengen. Nu heb ik een laad gezet, bezit me, nu kan ik wem brengen om te zetten. Jeder een van ons is part van dit. Dit is wat het laat, wanneer we ganz heilig zijn. We gaan uit, we gaan ver weg. En zo worden 45 minuten zijn tussen de Gottesdiensten. En dan worden we alle in een verleef zijn. En dan worden we koffie drinken en spazieren. En met onze vrienden zijn, wordt een goede tijd zijn. Die wordt hier tijdig gaan komen. Die wordt ver frühstück opstaan. Zum klok 9 weer de kerk zijn. Zij worden dan uitgaan. En die wordt komen zum klok 11. Die slepen nog een beetje, maar die komen zum klok 11. Zij komen dan. En dan worden we ons door treffen in een verleef. Maar dan worden we in trouble gaan. Onze tiening wordt te klein zijn voor al die schub. Ons fehlt meer ruim. En zo, we hebben gedacht aan den plan en dit is wat we doen willen. En zo, hier is een beeld van wat het kan lopen. Dit is onze kerk zoals het nu is. Maar hier zo. En zo, wat we willen doen is, we willen dit poort hier aanbouwen. Dit wordt onze verleef gratis maken, dat wordt aan die zijde zijn. Dat wordt het gratis maken, dat wordt alles op zijn. Die wand wat door zo nu is in de verleef, dat wordt weggenomen worden. En dat wordt ganz op zijn en de verleef wordt gratis worden. En dan een ding wat we worden doen is, we worden door een klas aanbouwen, een grote klas, waar we kan meer leiders leren. Waar we kan meer mensen leren. Wens we willen meer voor Jezus. En zo om dat doen, fehlt ons meer leiders. En zo dit is een plan, wo we dort worden kan doen, wo we ons worden kan uitmerken voor dort. Dus nog een, dit is wat het loten vielleicht van de eerd level. Hier is de kerk zoals die nu is. Hier is het niet het poort. Hoe doen we dit? Wens we zijn de kerk wat ganz heilig is voor Jezus. Jezus wil meer. Jezus wil meer mensen erreichen. Dit wordt een groot project zijn. We willen nog some dingen bij doen. Een ding wat we worden gleich te doen, is den weg wat van dort komt. We worden gleich een schwart te merken. Dat we kan actually bij de kerk voeren met een Rennert voertig. Wanneer we kan, we worden gleich in diesen weg hier so schwart te merken met den Dorp taub. Das ist nicht bloß uns, aber wir worden gleich dort vorig te merken, dat het een beetje beter bij de kerk te komen is. En een ding wat we worden moeten doen, is hier zo ben waar we moeten nieuwe aircondition nemen, wens de systemen wat we nu hebben, dat is niet groot genoeg, wanneer de kerk vol is. Je hebt vielleicht een paar Mal gemerkt, wanneer het hier vol is, of wat warm ben. Wens ons systeem is niet groot genoeg, dat komt niet nu met al die schub wat we aanbrengen. So dit zijn goede troubles. Maar dit zijn dingen waar we moeten Lösung verfinden. We moeten ons huis merken, ruid merken, voor meer jaars. Wens we krijgen meer jaars. En zo dit zijn stoppen waar we kan taub nemen als een familie.
Dit wordt Glauben brengen. Dit wordt brengen dat we treu zijn met wat God ons gegeven heeft. En dat we ons taub staan in de Einigkeit te meer mensen erreichen. Wo wen? Wens wie zijn ganz gegeven. We worden ganz gegeven nu voor Jezus zijn. En we worden ganz gegeven nu voor Jezus merken. We willen touw nemen. We willen vermeeren. En we willen wassen. Amen? Amen. We hebben opstaan en we hebben beden. God, ik dank je voor wie u bent. En ik dank je voor de roep wat u op ons haast als kerk. En Jezus, ik bid dat u ons den Glauben geven zum Verweg gaan en die kracht. En even wanneer we niet weten wo alle dingen worden uitdraaien of wat het alle wordt passeren, maar we weten dat du bent immer bij ons, bij de eind van de wereld. Du wirst ons niemals gaan laten. Du hast keiner, wat ons kan stehlen uit die hang, Jesus. Du bist ons treu en so we willen die treu zijn, we willen die doen. Geef ons den Glauben, wat du fehlt, wieder te merken. Geef ons alles, wat ons fehlt, zum wiedermerken en te meer mensen doen. De Guven, de tijd en het geld. Te mensen doen, zum dort op jan dag, dort Himmel wordt voller zijn. En hal wordt lager zijn, wens wat du gedaan hast, Jesus. Dankeschön für den Verreich, dass wir können Port sein von dort aus deiner Familie. Und dass deine Leib immer wieder regt für uns. Ich bete in den Namen Jesus. Amen. Amen. Is there a place that we can go where you can
hat uns frei gemacht. Amen. Amen. Hey, wenn ihr interessiert seid, in mehr zu hören von den Plänen, von wo wir hingehen, als Zeug, dann kommt nächstes Jahr noch Träg, wir wollen mehr von reden. Gott segnet diesen Weg, hat einen guten Weg, wenn irgendwer wird gleichen, mit wem zu beten, blieb träg, kommt eine Fern, hat einen gesegneten Weg.